Wenn es dir ist, liebe Vollhöfer, wieder am Strand unterwegs, immer in Schuhen so schwer wie Stein oder wie Sand. Wir haben aber nur Latschen an. Und da gucken wir immer hoch und runter und immer ganz alleine sind wir hier auf weiter Flur. Das ist doch herrlich. Und das frühst oder mittags um halb zwölf, ganz gemächtig. Wer weiß, im Hochsommer muss hier alles voll sein. Da liegen sie wie die Sardinen vielleicht. Gibt es hier schöne kleine Häuschen, es gibt auch große Häuschen und auch im Sommer süße Mäuschen. So, das war es. Ein kleiner Gag muss immer sein. Macht es gut ihr Lieben und ein schönes Wochenende noch. Tschüss. So, das war es.